Oh mein Gott, hört mal! Und das könnt ihr auch, und zwar von zu Hause. Es funktioniert ganz einfach. Als erstes macht ihr etwas Gel oder Massageöl auf euren Bauch. Danach schaltet ihr das Gerät ein und dann könnt ihr die Herzschläge eures Babys hören und vielleicht auch die Tritte. Es funktioniert sogar schon ab der 12. Schwangerschaftswoche. Also, worauf wartet ihr? Schaut in unserem Online-Shop auf www.liebeseffekt.de. Wir freuen uns auf euch!